Der Greenote GSC60 Akku-Staubsauger beeindruckt mit seiner kraftvollen Saugkraft von 33 Kilopascal, die eine effiziente Reinigung ermöglicht. Dank seiner 10er Zubehörteile kann dieser Staubsauger problemlos in einen Handstaubsauger umgewandelt werden und ist ideal für die Reinigung schwer zugänglicher Stellen. Die Laufzeit von bis zu 55 Minuten macht ihn perfekt für größere Reinigungsaufgaben im ganzen Haus. Mit einem innovativen Design kann der Staubsauger selbstständig stehen oder platzsparend an der Wand montiert werden. Der große LED-Touchscreen bietet eine einfache Kontrolle über den Betriebsstatus und die verbleibende Akkulaufzeit. Die ergonomische Bauweise reduziert Muskelermüdung und macht die Reinigung weniger anstrengend.